Ich bin leicht. So leicht, wie man nur sein kann, nirgendwo ein Widerstand. War einmal Luft oder ein Wort zu viel oder die Färbung eines Worts, vielleicht. In die Achselhöhle roh hineingesprochen, war das Gewicht von Hantel, Mehlsack, 50 Tonner, nicht leicht auf mir. So leicht, wie ich jetzt bin und mich bewege durch etwas, das der Luft beinahe in allem gleicht, wie mir das Fernste manchmal hilft. Ich bin leicht und was ich weiß, ist leicht und was ich fühle. Wenn ich Insektenbeine sehe, wenn ich Insektenkörper auseinandernehme, Mücke, Fliege, wart ihr leicht? Bin ich, die Leichte hier, bin ich so leicht in mir? Rauperig Lange nicht gesehen, Rauperig Dein Gesicht war immer umständlich Bist du müde? Sag es mir nicht Dein Rücken ist erinnerlich Ich schlafe, ich schlafe lange dieser Tage, schlicht, schlichter Schlaf wie Pelz, ein bisschen fürchterlich Kein Wort soll kommen, lippiglich Lange nicht gesehen, Rauperig Ich habe aufgeräumt, ich war so weniglich, du warst so Rauperig Nochmal deine Briefe gelesen, jedes Wort vergiss mein nicht Aber ich habe dich vergessen, Rauperig Du mich nicht, liege ich richtig? Wer aufräumt, der begegnet sich Wie ungünstig Lange nicht gesehen, Rauperig Fast fühle ich mich sonntäglich Als mir auf den Finger glitt Dein Fingerrich War ich ein Pfeilchen Unsäglich Jetzt wieder ich Das Gegenteil von Rauperig Verstehe ich nicht Als ich mich umsah Warst du da Was sucht mein Schuh da Und was suche ich? Was so leicht Was so leicht Was so leicht Was so leicht Warst du